Ich bin's, das Kätchen. Und das ist der Ziegeleipark. Nach dem Konkurs der Böckinger Ziegelei 1985 erwarb Heilbronn das 16 Hektar große Gelände und machte diesen Park draus. Hier wurde früher Lösslehm abgebaut und Ziegel gebrannt. Heute siehst du noch Spuren davon, wie die 15 Meter hohen Steilwände aus Lösslehm am Wasserturm und recycelte Abbruchmaterialien. Der Ziegeleipark lädt zum Verweilen ein. Am Ufer des großen Sees und den weitläufigen Wiesen, auf dem großen Spielplatz und dem Wasserspielplatz.